So, hallo ihr Lieben, ich bin's, eure Sandy. Erstmal frohe Ostern. Und ihr fragt euch, wo ich bin, wie ich aussehe? Ja, richtig. Ich bin auf dem Fantasie-Event. Es tut mir leid, ich bin ein bisschen später mit meinen Videos. Normalerweise mache ich das eher immer am Anfang, aber wie ihr wisst, RL geht vor. Ne? Und so weiter und so fort. So, ich hatte kurze Info, da werde ich vielleicht zum Schluss drauf eingehen. Wenn ich das richtig verstanden habe, habe ich vor 4 Jahren wie einen Kommentar unter mein Video bekommen mit dem Body erklären und so weiter und so fort. Da gehe ich aber, wie gesagt, Ende des Videos nochmal drauf ein. Bitte meine Videos immer, wenn es drauf angeht, bis zum Ende gucken und nicht nur einfach mittendrin klicken. Dann bekommt man vielleicht auch ein bisschen mehr mit und ein bisschen meine ganzen Videos mal durchgucken. Weil wenn es um Body und alles geht, mache ich ja, wenn was kommt, mache ich ja immer eigentlich wieder neue Videos, um es versuchen, dadurch besser zu erklären. Nur mal ein kleiner Info dazu. So, aber sei es drum. Hier, wo ich jetzt stehe, ist meistens immer eine Bühne im Wasser, wo getanzt wird. Und soweit ich weiß, ein kleiner Spoiler-Alarm, am 25.04. Tretet. Am 25.? Ja, am 25.04. müsste das sein, um 21 Uhr tretet hier eine deutsche Gruppe auf. Tut mir bitte einen Gefallen und seid eventuell sogar 1 Stunde oder sogar fast 2 Stunden früher da, weil es beinhaltet ja ziemlich großartigen Lack. Und seid mir nicht böse, ihr Lieben, nehmt das bitte ab, was ihr nicht braucht. Auf dem ganzen Event hier ähm, die Huts, die ihr nicht braucht, zum Beispiel diejenigen, die Gore machen, diesen C und C-Dings, den braucht ihr nicht unbedingt anhaben. Den könnt ihr zu Hause lassen. So, wir sind hier, wie gesagt, ich bin hier auf dem Fantasie-Event. Ich klicke mal hier drauf. Wir zählen mal die Sims durch. Das ist 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18. Wenn ich richtig in Erinnerung habe. Hier gucken wir mal hier oben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Okay, dann sind eventuell noch 1 oder 2 Teleporter dabei. Die HUD bekommt ihr automatisch, wie ich das immer sage, am Landepunkt bekommt ihr die Gruppe, die ist umsonst für das Event und die HUD um zum Teleportieren von A nach B, wenn ihr nicht unbedingt laufen wollt und ihr wisst, aha, die Veranstaltung ist da. Natürlich gebe ich den Link für das Event hier, die Webseite natürlich unten mit bei. Das ist wohl selbstverständlich. Ihr könnt euch gerne hier umgucken. Ihr solltet sogar, ihr müsst nicht unbedingt was kaufen. Ihr braucht es nicht. Einfach mal hier so durchschlendern. Einfach mal so angucken, was man alles in Second Life machen und tun kann. Was man designen kann, was man so erstellen kann. Ja, ich weiß nicht, ich finde einfach nur hier zum Beispiel die Fenstern, die sind total schön hier, ne? Und ja, auf jeden Fall gibt es verschiedene Sachen hier, leider auf Englisch, aber das ist mit einem schönen Tool, das könnt ihr anhaben und das solltet ihr anhaben. Das ist das Einzigste, was ihr eventuell anhaben solltet. Das ist ein Übersetzer. Ich gebe den Link zu dem Video, gebe ich über, was mein Übersetzer ist und wo ich vollkommen überzeugt bin. Auch wenn ich natürlich falsch schreibe, kann der Übersetzer es nicht richtig übersetzen. Den Link dazu gebe ich, den Marketplace-Link gebe ich natürlich unten bei dem Video mit bei. Obacht, der kostet leider, müsste lügen, 960 oder 900
fast an die 1000 Linden. Der war mal günstiger. Leider ist der bei jedem Update, was kommt, für die anderen, die sich den holen wollen, teurer. Aber man kriegt jedes Mal, wenn sich was erneuert, ein Update oder Update, wie man auch so schön sagt, dazu. Wie ihr seht, ich habe meine Sprachfedern und die werde ich auch nicht verbessern. Und das hat jetzt nichts mit Englisch und mit so weiter und zu tun. Ne? Das hat verschiedene Gründe. Und ja, entweder man mag es oder mag es halt nicht. So. Und die mich halt da nicht verstehen können, ja, dann tut es mir leid. Dann mache ich meine Aufgaben hier nicht richtig. Sei es drum. Ähm, wie gesagt, ich habe da einen Videokommentar gekriegt erstmal ein Dank geht raus, vor 4 Jahren mit einem Meshbody. Ich bitte euch, guckt mal die ganzen anderen Videos durch. Ich habe nochmal ein Video gemacht über den Body erklären ja, man muss halt viel klicken. Das ist nun mal so. Wer sich in Second Life aufhalten will, das größte Teil zum Second Life ist halt, tut mir leid, dieses Rumklicken. Ja, und Second Life zu verstehen, hat für mich Jahre und das braucht's immer noch. Und ich bin fast über 8 Jahre in SL. Und richtig SL zu verstehen, kann man in manchen Situationen gar nicht. Und ihr seht, ich bin hier durchgefallen. Deshalb teleportiere ich mich jetzt mal zum Startpunkt. Da war ein Loch. Wie ihr seht, hier sind wir zum Startpunkt. Ihr seht hier, wie ich eben schon angesprochen habe, die HUD. Einfach draufklicken. Wie gehabt, hier die Gruppe und hier habt ihr die ganzen Portale. Wenn ihr zum Beispiel jetzt wisst, aha, zu der Vorlesung oder zu der Veranstaltung und so weiter und so fort, könnt ihr auch gehen. Und nun mal ein kleiner Spoiler-Alarm: Am 25.04. Tretet am Tanztheater, auf dem, wo ich eben angefangen habe, eine deutsche Tanzgruppe tut da auftreten. Und die fängt um 21 Uhr an, seid bitte 1 oder 2 Stunden vorher da. Der Name möchte ich momentan nicht sagen, weil ich nicht weiß, ob ich Werbung machen darf. Und deshalb, wer sich nicht weiß, macht mich, ne, wie ihr wisst. Und ja, ich möchte es nur noch mal gesagt haben, soweit ich es weiß. Und ja, ich laufe jetzt hier ein bisschen rum. Ich zeige euch ein bisschen und wir labern ein bisschen. Und ihr seht, hier gibt es Schilder, wo man sich nach gucken kann. Und das Event hat angefangen am 17. und geht bis zum 6. Mai. Es ist immer schön, das gibt es jedes Jahr. Und die, die Erlöse, die hier rauskommen, ähm, die Erlöse, die man hier hat, die gehen, glaube ich, der Deutschen Krebshilfe zugute. Beziehungsweise, ja, auch. Ne? Also geht halt an Bedürftige. Wie gesagt, ihr müsst euch nicht hier umgucken, wenn ihr das nicht wollt, ihr könnt es. Ne? Und ja, laufe ich jetzt hier richtig oder laufe ich hier nicht richtig? Ich laufe hier, glaube ich, nicht richtig. Wie ihr seht, habe ich auch meine Probleme, weil ich manchmal auch nicht richtig weiß, wie der Weg funktionieren soll. Anscheinend habe ich irgendwo den Übergangsweg verpasst. Oder sollen wir, glaube ich, hier hoch. Muss mal gucken, anscheinend sollen wir hier hoch. Und ihr seht, ich habe auch meine Probleme. Na, ich laufe einfach mal hier hoch. Und anscheinend kommen wir wieder nach unten oder fallen nach unten. Wie ihr seht, wir fallen nach unten.
Und ja, wie gesagt, ich möchte jetzt auch nicht, dass das Video unheimlich lange wird. Ähm, und deshalb, ja, einfach mal so durchklicken. Und wenn ihr hier auf die HUD irgendwo hinklickt, wir klicken mal hier drauf und ihr seht, auf der Karte geht es auf und wir teleportieren uns mal dorthin und ihr seht, wir landen hier, ne? Zum Beispiel. Ist auch wunderschön gemacht. Man landet dann immer auf dem Marktplatz, wie man das so schön sagt. Und dann kann man dann von A nach B laufen. Da kann man sich überlegen, will man den Weg gehen, will man die Richtung gehen. Das bleibt jedem selber überlassen. Will man was kaufen, will man was nicht kaufen, muss man was kaufen? Nein, man muss gar nichts. Aber man sollte zumindest mal, wenn man ein bisschen Zeit hat und man weiß nicht, was man so machen hat oder man interessiert sich dafür gerne, dann sollte man natürlich hierher kommen. Aber auch wenn es dich nicht interessiert, geh doch einfach mal hin. Vielleicht entdeckst du ja schöne und kannst schöne Bilder machen für Flickr und die ganzen anderen Programme, was es so gibt. So, ich werde jetzt mal noch mal kurz versuchen, auf das Video einzugehen. Da stelle ich mich schon mal so hin hier, so dass man nicht so überhaupt nicht so im Weg sind. Ja, der Body, der gab's mal vor ein paar Jahren als Gruppengift übrigens. Die Frau, die das anhat. So, also. Er ist seit 3 Jahren, wäre er in Second Life und mit vielen mit deutschen, zumindest nicht auf Deutsch, wie man in SL-Avatar einen anderen geschmeideten Body umwandeln oder austauschen könnte. Wie gesagt, ich bitte euch, guckt meine ganzen Videos durch, ne? Ich mache nicht nur eins, das war vor 4 Jahren. Ich habe unten an dem Video habe ich natürlich auch den Link verlinkt für nochmal ein neueres Video mit einem Update, was ich gemacht habe über den Body. Ich bin gerade, ein kleiner Spoiler-Alarm von meiner Seite, ich bin gerade dabei, den Lelütka-Kopf, den Body noch nicht, aber den Kopf, weil ich den hier auch mit Sandy vor ein paar Jahren mal umsonst gekriegt habe über das Weihnachtsevent. Über Weihnachten gibt es immer jedes Jahr ein Lulütka-Kopf umsonst als Gruppengift. Und den habe ich mir hier auch geholt. Das war aber schon vor ein paar Jahren. Und ich muss mal gucken, wie ich den hinkriege. Momentan bin ich noch bei Katwa und bei Maitreya Body. Und ja, wie ihr seht, es gibt sie auch noch. Ihr müsst halt neuerdings leider viel suchen, weil natürlich der neueste Schrei ist Lolütka-Kopf und Lolütka-Body und so weiter und so fort. Da gibt es jetzt momentan, was ich sehr schade finde, für Leute, die anfangen Second Life und machen und tun und können sich das Geld nicht leisten für einen Lolütka-Kopf und auch für einen Body, der zu viel kostet. Da würdet ihr Katwa-Kopf und Maitreya-Body in einem bekommen. Katwa-Kopf kostet momentan, schlag mich tot, 2500 Linden. Lelutka-Kopf 4000, wenn ich es richtig in Erinnerung habe. Man möge mich korrigieren. Und Maitreya-Body so zwischen 2,7, 2,8. So, und ihr könnt euch zusammenrechnen, 2,7 und 2,5, was das ist und wie viel, was dann billiger ist. Ob Maitreya Body billiger ist und Katwa Kopf billiger ist oder Lulutka. Und ich gebe nochmal ein kleiner Spoiler-Alarm auch raus. Die Gruppengiftseite gebe ich ja auch immer meistens mit unten mit bei oder steht automatisch mit bei. Ähm, Einfach mal gucken und machen und tun. Und übrigens, wenn ihr Fragen habt, scheut euch nicht, ähm,
Ihr dürft natürlich auch weiterhin unten die Kommentare drauf machen, dann mache ich ein Gegenvideo, wie der mich für mich ja auch schon kennen tut. Und ansonsten könnt ihr mich auch gerne in Second Life anschreiben. Und wie ihr das macht, ihr geht einfach hier oben auf das Symbol, hier auf Leute, gebt hier oben Zitrone ein und dann habt ihr mich. Und dann könnt ihr mich einfach anschreiben. Ha? Hier unten heißt es dann Nachrichten senden. Ja, das wäre eigentlich zum Thema dazu. Ja, man muss leider viel in Second Life klicken und machen und tun. Das ist leider das A und O in Second Life. Man muss auch klicken und machen und tun, wenn man baut. Man muss auch klicken und machen, wenn man Sachen verschiebt. Second Life geht leider heute wie die anderen Spiele außerhalb von Second Life nicht im Durchflug. Das funktioniert nicht, weil Second Life ist 24/7 online. Second Life an sich, die Server, die laufen nach meinem Bemessen schon seit 20 Jahren komplett durch. Ja, sie werden natürlich zwischendurch mal neu gestartet oder bekommen auch neue Software oder sie ziehen eventuell um. Das merken wir hier in Second Life ja auch, wenn es zu viel Lag gibt oder so. Aber die Entwickler, und da geht auch natürlich ein Dank raus, ihr macht und tut und alles, dass wir uns zufrieden finden. Und ja, wie ihr seht, ich bin noch mit dem alten Viva unterwegs, weil ich mich einfach noch dazu scheune, den neuen Viva drauf zu machen. Und mein Schätzelein hier neben mir, mein PC, mein Schätzelein, der tut dann heulen. Der tut dann, wenn ich einen neuen Viva drauf mache, tut er dann heulen. Und leider ja, wird es darauf hinauskommen, dass man leider neue Computern braucht. Weil soweit ich weiß, tut der Support an Windows 2010 für Windows 10, 2010, guten Morgen, für Windows 10 im Oktober auslaufen. Also ab Oktober diesem Jahre gibt keine weiteren Software-Updates für Windows 10. Dann müsst ihr alle Windows 11 haben. Ja, also von daher, ich hoffe, ich habe genug gequatscht. Das Video ist bald 20 Minuten. Also wie ihr schon merkt, ich habe bald Sappellaune. Beziehungsweise muss ich Sabbelwasser trinken, damit die Stimme bald wieder funktioniert. So, also, wie gesagt, guckt bitte meine ganzen anderen Videos mit durch. Ne? Es ist nicht nur ein Video. Ich habe irgendwann aufgehört zu zählen, wie viele Videos ich gemacht habe, muss ich dazugeben. Und ja, auf jeden Fall guckt euch hier gerne um. Das Event geht noch bis zum 6. Mai. Es gibt verschiedene Veranstaltungen und ich wage mal zu behaupten, eventuell sogar irgendwie eine Theatergruppe oder sonst wie, die so eine Rollenspiel machen auf Deutsch. Und schert euch nicht, wie gesagt, den Übersetzer zu holen. Ja, der ist zwar teuer, aber scheut euch nicht, ihn anzuziehen und da drauf zu schreiben im Öffentlichen. Die meisten lesen es, die meisten ignorieren es auch leider und sagen, das ist scheiße und du schreibst nicht richtig und du schreibst das nicht richtig. Und da sage ich immer, leck mich. Ich mache das, was ich mache und ich mache so, wie ich mache. Und entweder gefällt's oder es gefällt halt nicht. Eins von beiden. Und so handhabe ich es auch mit meinen Videos. Dem einen gefallen sie, dem anderen nicht. Man kann nicht allen Leuten gerecht werden und dafür habe ich auch keinen Bock, um auf alle Leute gerecht zu werden. So, ein Thema noch dazu. Und wer meine Video mag, der guckt sie. Ansonsten, she's happens, wie man auf Englisch sagen würde. Wenn ich es richtig erzähle. So, ihr könnt euch hier gesagt wie umgucken. Ihr könnt auch hier dann draufklicken. Dann bekommt ihr eine Webseite und dann wird euch angezeigt, wann die Veranstaltungen sind. Ja, ansonsten einfach mal durchgehen und machen und tun. Also bis aufs nächste Video. Eventuell Lolutka Kopf. Ich weiß es noch nicht.
Aber ich weiß, ich habe mich die ganze Zeit dagegen gewehrt, aber sagen wir es mal so, hatte jemand gefunden, der mir so schön den Lollutka-Kopf von der Pike auf bis zum Ende erklärt hat. Ob ich das wiedergeben kann, äh, weiß ich noch nicht. Ne? Und von daher, also wünsche ich euch noch frohe Ostern und bleibt gesund. Das ist das Wichtigste. Kopf hoch. Ich weiß, es hört sich scheiße an, wenn euch RL nicht so ganz gut geht. Aber hey, mir geht's auch ab und zu nicht gut. Dann logge ich mich in Second Life ein, gehe hier ein bisschen durch die Events und mache im Hintergrund ein bisschen laute Musik an, egal welche. Und dann geht's eventuell auch dann wieder. Hört sich ein bisschen scheiße an, tut mir leid, aber hey. Und es sind nicht nur Arschlöcher in Second Life, es sind auch Leute, die es gut mit dir meinen in Second Life unterwegs. Man muss sie halt leider kennenlernen und finden. Also, bis dahin, eure Sandy.